Sally miteinander. Einen wunderschönen Monday-Nachmittag. Wir wissen, was ein Monday-Nachmittag ist. Es ist ein Monday-Nachmittag mit... Ja! Gaming News. Gaming News. Peoples! Salut Sebi und salut Sebel. Und der Martin ist da. Und der Massimo ist natürlich auch am Start. So schön seid ihr da. Wir freuen euch. Wir freuen uns, euch zu sehen. Genau. Yes. Es ist sich beklagt worden über die Musik, Nico. Ich bin traurig. Über die Musik? Wieso? Ja. Weiß nicht. Ist das schon Musik gelaufen? Anscheinend. Das habe ich gar nicht gewusst. Ist Musik Geschmackssache? Kannst du dir das vorstellen? Hast du den Massimo gehört? Hä, warum? Was Schon sagt der wieder? Nico? Bitte ein Ständchen singen. Er will schon das Ständchen. Du Du hast nicht Geburi. Musik von dir. Du musst jetzt beweisen, dass du Geburi hast. Du ladest jetzt eine Kopie von deiner ID auf. Wir haben ja jetzt Reddit. Aha. Darfst du gerade auf Reddit posten? Ja, Dann gerade auf bekommt Reddit sicher niemand in posten. die Finger, der nicht... Und dann kann auch jeder schön Happy Birthday drunter schreiben. News. Die Gier nach News. Das ist doch gut. Nein, Massimo soll das glauben. Soll ihm es glauben? Ja. Hat er recht? Ja, Massimo. Schick's auf Instagram. Ich check es. Frag mich, wieso das so oft overhyped EDM im Gaming-Bereich gespielt wird. Darum. Ach so. Also sagen wir ich habe es gar so. nicht gewusst, was für Musik Von ist diesen Playlists, die wir hier zur Verfügung haben, ist das mit Abstand die beste. Darum. Die anderen sind so ein bisschen einschläfernd. Und sorry, aber Rap, nein, danke. Rap? Nein, Ja, danke. Ja, nein, es ist wirklich so. Und außerdem, und das ist für uns auch noch ganz essentiell, ist, ja, bei anderen werden wir eher gemutet. Obwohl es die Twitch-Soundtrack-App ist, erkennt Twitch sie offenbar nicht an. Aber Ja, ich bin auch nicht der Steffi. Ich meine, Ich ich höre gerne weiß. Rap. nein, ich habe nicht gerne Rap. Vor allem nicht so den Oldschool-Rap. Sorry, Yves. Der Oldschool-Rap hast du nicht gerne? Nein, ich habe ich gar nicht gerne. Ich habe gar keinen Rap gerne. Nein, ich finde grundsätzlich Oh, Rap verdammt. schlimm, aber der Oldschool-Rap, der ist der schlimmste mit Abstand. Nein, Entschuldigung. Oh mein Gott. Yves, wir müssen reagieren. Das geht nicht. Das geht gar nicht. Was? Musik ist Geschmackssache. OMG! Das hätte ich also gar nicht gedacht. Nein, heute Morgen ist bei mir ein super guter Techno gelaufen. Klar gewesen. Jetzt haben wir Streit. Nein, schau, Yves, ich habe dich wirklich gern. Aber Rap ist einfach nicht meins. Das ist doch mal etwas, Steffi. Siehst du, Sebi ist meiner Meinung. Danke Sie vielmals. lässt auch nur Techno wegen ihrer Kollegin, die Techno Ja. DJ ist. Sie macht nämlich ihre eigenen man auch Sets sagen. auf Soundcloud und die sind immer fantastisch. nämlich mein Homie. Ich kenne Ja, sie ist meine Homie, sie ist meine Lipstick-Homierin. Okay. Fuck. Nein, es ist cool, sie bringt jetzt ihren eigenen ersten Track raus. Ich bin schon mega gehypt. Ja, das finde ich auch gut. Ich finde es nice, was sie macht. Davon, egal. Obwohl ich nicht der Techno-Fan bin. Ich habe früher viel Techno gelassen, dann war es irgendwie vorbei. Gewesen. Und jetzt, Hast du nicht sogar tanzen früher zu Techno? Ja, und so einem Rave. Gewesen. Oh. Egal. Es geht um Gaming, nicht um Musik. Also, Massimo, hast du geschickt? Hast du es mir direkt geschickt? Ja, ich habe es gesehen. Massimo. Und? Oh, jetzt Was habe ich hat es er? weggedrückt. Das ist versäcklich. Wieder so ein Creep, wo wir sie mir eindeschen. Ja. 23.01. Den Jahrgang sage ich jetzt mal nicht. You. Happy birthday Ah, Nico hat es geheißen, to sorry. you. Happy birthday, liebe Massi. 56 jetzt schon. So ein Bullshit. Nein, 56 ist er schon noch nicht gerade. Das geht noch 2-3 Jahre. Wunderbar. Massi, haben wir das alles auch gemacht. Gute. Happy Birthday, Massimo. Leute, schreibt Happy Birthday Chat. Los! Leute. Oh, der Troy ist rum. Hey, Troy! Hast du gehört, der Massimo hat Thing. Geburtstag.
Happy Geburtstag. Weißt du, wenn er heute irgendein Giveaway hat gewonnen, hat ihm sogar gegönnt. Aber wir haben keinen von Was? dem her. Weißt du, Bud Spencer, der Massimo ist unser Twitch-Maskottchen sozusagen. Voll. Ja, es ist effektiv so. Yes. Ja, Steffi. Ja. Wollen wir ja. loslegen? Ja, Ja, ich direkt. weiß nicht, ich denke schon, Keine oder? Sind wir Zeit ein bisschen, verschwenden. eben ja, normalerweise schnurren wir irgendwie noch so gefühlt 20 Minuten, aber ich würde sagen, ja, das lenken wir mal vom Fakt ab, dass ich Rap scheiße finde und steigen ein. Ja, Gaming definitiv. News. Heißt bei der Steffi an meinem Geburtstag gewonnen. True, stimmt. Letztes Jahr oder vorletztes Jahr gewonnen. Okay. Ja, wenn hat er nicht... Streamen schon viel Also, zu viel. weißt du, Ja, ich meine, er gewinnt irgendwie jeden Monat mal irgendetwas. der Massi, ich habe gehört, er hat selber ein Lädeli aufgetan, wo er das Zeug wieder verkauft. Ja, Ein wahrscheinlich. Bauchlädeli. Wahrscheinlich, gell? Wahrscheinlich ist er mega rich geworden, einfach weil er Zeugs verkauft und er gewonnen hat. Hey Bud Spencer, wie geht's dir? Aber irgendwie vor 2 Jahren, gell, ja. Secondhand. Ist ja nicht nur Brach.ch, also ja auch noch andere Sachen. So wie der Dude in... so wie der Dude in Ottmar singen, der Velos verkauft am Bahnhof. Ja, genau. Das ist Hammer. Das ist ja nicht nur Velos, das ist ja alles Mögliche. Dort. Es ist wirklich alles möglich. Also. Er hat so gedacht, hey, was Braca kann ich auch. Ich Ja. verkaufe das Zeug am Bahnhof. Ist alles im Einsatz. Schon, brauchst du 5 Tastaturen gleichzeitig, oder wie handelst du das? Nice, sehr Nein, gut. das ist auch im Einsatz sehr gut. Na, das ist doch die Hauptsache. Ich muss ehrlich gesagt sagen, mir reut es aber eher, wenn jemand gewinnt, wenn er das Zeug einfach weiter verschenkt oder sogar verkauft. Bei mir hat mal einer gewonnen, der hat mir das sogar auch gesagt, dass er das werde in seinem Stream weiter verlosen. Und es war so eine Limited Edition Collection gewesen. Und dann so, Dude, how about nope, sorry, aber das ist nicht für das gedacht. Okay. Ja, dann haben wir es nicht gegeben. Finde ich gut. Ja. Finde ich gut. Man muss können Nein sagen. Ja, finde ich auch. Das hätte ich nicht. Nein sagen ist super wichtig. Ja. Hat Sehr 2. gut. Ah, das ist das Tour. Aber- Ja, ich habe etwa 5. So hört es auf flexen mit das. Ja, irgendwie 13 Ich habe Headsets ein oder so. Headset. Ja, Steffi, es ist gut jetzt. Hallo. Hä? Der Ja. Materialismus da. Ja, mit dem hat das gar nichts zu tun. Nein, einfach damit sie Headsets gerne haben. Ja. Also, folgendes. Ja. Wir fangen jetzt an mit Gaming News. Mhm. Und ich lade der Steffi hier schon den Vortritt. Sie darf Anmod machen heute. Also so, wie es korrekt wäre. Wunderbar. Also Leute, Moment, ich muss so schnell im Streamlabs das Ding einstellen. Der Timer. Dass wir jetzt auch also unser Bot, dass wir jetzt im Podcast-Modus sind. Und ab jetzt, ihr kennt der Dings, sage ich jetzt einmal. Ihr wisst, wie es läuft. Wenn wir am Podcast aufnehmen sind, dann können wir nicht, also jetzt hätte ich gesagt, schlecht, aber können wir nicht wirklich auf euch eingehen, aber mit uns sehr gerne eure Kommentare, eure Anmerkungen, eure Fragen und so weiter anschliessend dann noch besprechen. Also wie gesagt, ihr dürft sehr, sehr gerne Zeugs hier in die Kommentare posten. Und ja, einfach, wenn ihr eine Antwort wollt, müsst ihr euch bis zum Schluss warten. Und sonst wünsche ich viel Spass beim Zuhören, viel Spass im Lurk, wo immer ihr gerade seid. Und ja, let's go mit dem Podcast, würde ich meinen, oder? Nico, bist du ready? Let's go. Ich bin ready. Are you ready? Gut, dann müssen wir jetzt zuerst noch Audacity starten, please. Let's get ready to rumble. So, also, bist du ready? Zum Recorden. Ja. Gut. Ja, Aufnahme gedruckt. Ich habe Also. noch nicht gedruckt. Jetzt. Gut. 3, 2, 1. Perfektikowski. Gut, also, Nice. steigen wir ein in den Podcast. Sorry, das müssen wir sein. Ich muss immer noch einen Schluck trinken, dass mein Mund knuffig ist. You know. Alright. Also,
bevor wir in die wunderbare 46. Episode von unserem noch viel wunderbareren Gaming News Podcast einsteigen, eine kleine Angelegenheit in eigener Sache. Wir haben jetzt Reddit. Und zwar, beziehungsweise ein Subreddit, der eigene. Und ihr findet den auf reddit.com/brackch, zusammengeschrieben, _gaming. Wir werden dort diverse Umfragen machen. Wir wünschen uns, dass ihr auch dort ein bisschen mitdiskutiert bei den Themen, selber auch eure Themen und Meinungen dort drinnen postet und preisgebt und halt einfach ein bisschen mitmacht. Und ihr dürft natürlich dort auch Sachen posten, um ein bisschen angeben, ein bisschen show-offen, um ein bisschen bluffen und so, you know. Also feel free to join und dann sehen wir uns auf Reddit. Samt würde ich sagen, dann starten wir jetzt in unsere wunderbaren Themen von Buff Crit Loot. Wir haben im Buff, beziehungsweise der Nico hat im Buff King of the Castle, wo er sich angeschaut hat. Das ist anscheinend ein sehr spannendes Partyspiel für bis zu, habt nach fest, 24 Spieler. Ja, so viele Freunde muss man zuerst mal finden. Anschliessend tauche ich ein bisschen in Forspoken ein, wo schon morgen erscheint, beziehungsweise für Podcast-Zuhörer heute am Dienstag, am 24. ist das Game erschienen. Dann gehen wir noch auf das Thema Riot ein, wo einerseits ein Buff- und ein Crit-Thema hat. Einerseits gehen wir schnell auf die Themen ein, auf die verschiedenen Spin-off-Games, die Riot geplant hat. Und ja, gleichzeitig ist Riot auch noch gehackt worden. Halleluja. Anschliessend haben wir einen kleinen Rückschlag für die PlayStation 5, weil sich nämlich Xbox sämtliche grossen RPGs gesneakt hat. Boo-hoo. Ja, und last but not least haben wir im Crit noch ein Sammlerexemplar, das vom US-Zoll ruiniert wurde. Das tut ganz schön weh. Ja, das wären die Buff- und Crit-Themen. Und natürlich darf Loot nicht fehlen am Schluss des Podcasts. Da haben wir auch noch 2 coole Sachen für euch, die wir euch vorstellen. Und dann würde ich sagen, hoi Nico, ich hoffe es geht dir gut. Und dann darfst du doch mit dem ersten Thema gerade starten. Yes, was für eine Anmod wieder, Steffi. On point, I know. Unglaublich. Also wirklich mal da so ein bisschen einen digitalen Clap auch von meiner Seite in Chat für Steffis Anmod. Unglaublich schön. Ich fange an, und zwar mit dem ersten Game, wo Steffi ja vorher schon angekündigt hat. Es ist ein Game, wo man könnte sagen, es am besten zu vergleichen mit Game of Thrones als Spiel. Und zwar, Steffi, Game of Thrones, dieses Ding, hast du es gesehen? Natürlich. Natürlich. Natürlich habe ich Alle Game of Thrones Folgen gesehen. bis am Ende. Bis am Schluss. Okay, sehr gut. In der Rolle von einem Monarch, also man ist selber der Monarch, man ist der König, muss man ganz viele Entscheidungen treffen und tut so den Werdegang vom Reich beeinflussen. Insgesamt gibt es über 800 unterschiedliche Events in diesem Game, wo um die 20.000 verschiedene Ausgänge können haben. What? Je nachdem, wie man auf sie reagiert. Also eben, irgendwie Game of Thrones spielt alles in einem Mittelalter-Setting. Ist es Social Storytelling Game, also wo 24 bis zu 24, also das ist kein Witz, bis zu 24 Spieler können mitmachen. Mindestens müssen es 5 sein. Man kann das Ganze mit dem Twitch-Chat spielen, also für Streamer perfekt. He? Das heisst, man kann wirklich während dem Streamen kann man seinen Chat mitentscheiden bei Entscheidungen, die das Königreich beeinflussen. Der Chat oder auch eben die anderen Mitspieler, die übrigens auch im Browser können mitspielen können, man kann so als Browser-Game spielen, kann die ganzen Entscheidungen beeinflussen als Grafen, Baronen oder Chiefs, also Stammesoberhäupter. Das heisst, man hat quasi den Adel mit sich oder gegen sich. Also die Mitspieler, wo du hast, Steffi zum Beispiel, ist jetzt ein Kollege von dir, der irgendeinen Graf spielt und eine andere Kollegin, die irgendeine Baroness spielt von einer gewissen Region von deinem Königreich oder, sorry, deinem Queendom. In dem Moment Kleiner Inside-Joke, sorry Leute. entscheidest du zum Beispiel, hey, ich möchte, dass man die Hex, sorry für das Extrembeispiel, ich möchte, dass man die Hex verbrennen tut. Nachher sagt aber ein gewisser Baron,
von Seite West-Ost-Königreich, nein, die Hex wird bitte nicht verbrannt. Und andere Gräfin sagt, ja, nein, man soll die Hex lieber ertränken. Du siehst, Steffi, das Ganze kann sehr kompliziert werden. Und je mehr Leute das mithelfen, desto mehr Leute können mitbestimmen bei solchen Sachen. Und es geht Fantastisch. natürlich dann am Schluss darum, dass du als König dein Königreich über eine gewisse Zeit hinweg kannst behalten, ohne dass das Volk rebelliert. Was passiert natürlich, wenn viele Leute mitspielen und vor allem viele Leute wollen trollen? Natürlich, sie Chaos! trollen. Genau, natürlich. Sie trollen da richtig in dein Game rein und du bist gar nicht wirklich lang Queen, respektive King von dem Ganzen, weil natürlich jeder aus Spass der einen reindrücken will. Es klingt extrem lustig. Als Game selber, ich habe mich vorher ein bisschen reingesneakt. Es ist etwas, was ich unglaublich gerne würde mit Kollegen zusammen spielen. Die Anzahl von Spielern Ich würde sagen, hast macht du es 23 natürlich. Kollegen? Das ist nur Maxanzahl. Gell? Also Okay. man braucht mindestens 4 Leute. Und zu 5 sollte man es können spielen. Mindestens 4 Leute bringt etwa jeder her. Und sonst, wir haben ein Discord, falls ihr zu wenig Leute habt, um das Spiel zu spielen. Unser Discord von brach.ch ist immer offen für Leute, die andere suchen, um mit ihnen ein Spiel zu spielen. Für das sind wir da. Community muss man stärken. Genau, so Absolut. sieht es aus. King of the Castle, mega cooles Game. Also Steffi, ich bin hooked, einfach dort, um den König zu spielen. Ja, gerne so. Ja, ich nehme gerne noch, habe auch gerne mal den Kopf her für eine schlechte Entscheidung, treffe aber auch gerne Entscheidungen für andere. Wie ist das für dich? Wäre das für dich? Würdest du das gerne spielen, Steffi? Oder mehr so, lieber nicht, lieber einer, der ein bisschen reintrollt? Ich finde, gesagt, grossartig. Also, beziehungsweise es tönt grossartig. Ich muss zugeben, ich bin wirklich eher ein bisschen eine Singleplayer-Spielerin. Also, ich habe auch so Games wie Among Us und so, aber ich bin gerne so ein bisschen die Serious-Gamerin. Also, ich nehme mein Gameplay auch sehr ernst. Und ich glaube, wenn ich da Leute habe, die mich absichtlich trollen wollen, weiss nicht, ob ich das so cool finde. Aber ich kann mir vorstellen, dass eben, wenn man da ein bisschen, ja, als Streamer ein bisschen miteinander will, das gleiche Game streamen, das ist ja natürlich auch fantastisch unterhaltsam für die Community, dann ist das Mhm. durchaus etwas. Also ich kann mir, aber wie Ja, gesagt, es tönt einfach nach Chaos pur und es könnte so, so, so witzig werden. Ja, das auf jeden Fall. Und es ist mega schön gemacht. Also ich finde, es hat einen coolen Look. ja, Es ist mega cool so einen gemacht. kleinen, so einen scharfen, ähm, ja, Comic-Look Mhm. So ohne ein bisschen wie die Kontur. Erklärvideos, wo man so, weißt du, die Erklärvideos, die man so hat auf YouTube, wo dir etwas erklären. Ah, ja, ja, Mir ich weiss erinnert es ein bisschen wen. an Ja, das. genau. Mhm. Aber nicht so weich und rund, sondern mehr so ein bisschen eckig und eben so sharp. Ja, voll. Genau, Das hat etwas. und halt voll auch mit den, sie arbeiten mega mit den Geomet Heraldikzeichen, mit den Wappen, mit ah, dem mhm. Königreich, mit den Mhm. Farben. Und das finde ich mega wichtig, wenn du so ein Game machst. Und das ist das, was Das mich Look nachher and auch Feel cool dünkt. muss halt passen Genau. zur Story und Ich bin zu grün, ich dem. bin von diesem Haus, ich will dort Genau. mitmachen. Ja, ich Ja. stehe ein für unser Königreich. Das ist mega wichtig. So, ja. Und das bringen sie, glaube ich, gut her. Mhm. Ähm, und ja, also ganz ehrlich, ich finde es cool, cooles Konzept. Ich freue mich darauf, wenn es rauskommt. Probiere es natürlich mit meinen Jungs auch mal zu spielen und würde dir dann nachher erzählen, wie es war. Aber es wäre natürlich auch mega, mega cool, wenn wir das einfach mal könnten im Discord mit unserer Brach-Community spielen. Das Weißt du, wie darfst du cool? sehr gerne machen, Nico. Ich mache das, ich Wenn könnte ich mir wir, sogar noch wenn vorstellen. wir irgendwann Zeit haben, bei mir ist wirklich das Problem vor der Zeit. Nicht nur bei Ich dir, kann genau Steffi. während der Arbeitszeit auf Freitagnachmittag kosten von meinem Stream und sonst nicht. Das Ja, ist halt bei das mir ist so ein bisschen wirklich das Problem. Aber das Grosse. ja, I feel you. Also ich glaube, es wär sicher mega lustig, mal so ein Community-Event daraus zu machen. Aber ja, das ist etwas, das steht sicher noch in den Sternen. Da müssen wir gut organisieren und auch natürlich die Leute finden, die Bock hätten zu mitmachen. Als Streamer-Event könnte ich mir sicher vorstellen, es wäre sicher sehr, sehr lustig. Natürlich, genau. Man könnte natürlich auch irgendjemand aus der Community bestimmen, der der König ist, und nachher können sie das eigenständig organisieren. Und das ist alles möglich. Ist mal eine Idee gewesen. Also mal einbringen. Ich finde es auf jeden Fall eine coole Opportunity, mit Leuten zusammen ein cooles Spiel zu spielen. Und es hat auch so ein bisschen einen Boardgame-Brettspiel-Charakter und Absolut. so viel Habe ich auch nicht gern. soziale. Hast du auch nicht gerne? Ja, Steffi Du kommt. siehst, ich bin einfach nicht Eben, wie gesagt. sozial. Ja, gut, das weiß ich schon lange. Aber Eben. ähm,
Darum sage ich finde es gut, weil es bringt einen sozialen Aspekt mit, das habe ich bei Games eigentlich sonst noch gern. Aber es gibt natürlich auch sehr coole Einzelspieler-Games, wo man sich mega reinfuchsen oder die runterfallen und eben allein als Lone Wolf, wie die Steffi gerne spielt, spielen. Sie hat da nämlich schon wieder eins, wo sie ein Auge hat drauf geworfen. Gell, Steffi? Nico, Nico, ich habe mich verliebt. Ich sage dir, Schon wieder. es ist mein Game. Es schreit nach mir. Oh, Achtung, jetzt kommt wieder Ja, 30 Minuten. Warte schnell, ja. ich höre nur letzte Woche Fire Emblem. Oh mein Gott. Okay. Nein, warte schnell, Zelda ist auch so gewesen. Oh mein Gott. Oh, scheiße. Okay, mach mich parat, ist gut. Nein, es geht nicht ganz so lang, weil ja selber, weil es ja ein neues Game ist und ich selber natürlich noch nicht die Möglichkeit hatte, reinzuschauen, kann ich gar nicht so wirklich tief in das Spiel hineingehen. Ich kann nur mal sagen, ich habe die Trailers gesehen, ich habe ein bisschen in die Game-Mechanik hineingeschaut und es ist, also vor allem mit der Story habe ich ein bisschen hineingeschaut und es ist einfach, es ist mein Game. Es ist mein Game und ich gebe es zu, ich habe es gerade gekauft, über den Mittag. Es kostet auf Steam, oh, ouch, 85 Hammer. Holy shit. Ja, es Und du hast es ist. direkt gekauft? Ja, es Okay, ist das direkt hat dich gekauft. überzeugt. Okay, Mhm. das hat dich überzeugt. Ja. Das Gute ist, bei uns im Shop, bei brach.ch, für PS5, da kostet es um 74 Franken. Also hol es noch auf PS5 als Reinheit. Jetzt Bei zuschlagen, uns jetzt auf zuschlagen. brach.ch. Genau, Forspoken eingeben und dann kommt es automatisch. Beziehungsweise ich tue es verlinken in den Shownotes, dann könnt ihr einfach dort drauf klicken. Und ja, also, folgendermaßen. Um was geht es in diesem Game? Also. So, mach's nicht so spannend. Hey, hey, hey. Anders. Es ist ja sehr, sehr lang, sehr, sehr still um das Game. Es ist ja vor Ewigkeiten schon fast, also es ist mindestens vorletztes Jahr mal angekündigt worden. Und am Anfang Mhm. ist so ein kleiner Hype um das Game entstanden. Ja, die Leute haben es, so ein bisschen, haben es recht gefeiert. Es hat recht innovativ und cool ausgesehen mit einer wunderschönen Grafik. Und dann ist es irgendwie so ein bisschen in der Senke verschwunden und die Leute hatten auch ein bisschen Probleme gehabt, das Spiel irgendwie einzuordnen. Weil man irgendwie das ganze Gameplay irgendwie nicht so wirklich hat können. Also man hat keinen Wiedererkennungswert drin gehabt. Also es ist ein sehr ungewohnter Gameplay-Mix. Es ist alles sehr schnell, es hat viel Magie und es ist trotzdem sehr kämpferisch, aber auch, viel mit Erkundung und es ist sehr parkourlastig, sage ich jetzt einmal. Und es Mhm. hat einfach einen Mix, wo die Leute so nicht einfach so einordnen können und nicht genau gewusst haben, gefällt mir das oder nicht. Ja, jetzt war es sehr lange still gewesen, und jetzt plötzlich ist es da. Und zwar kommt es morgen, beziehungsweise eben für alle, die den Podcast hören, heute, am Dienstag, am 24. Wird es veröffentlicht. Man kann es spielen. Es ist nicht ganz günstig, aber eben, es ist ein AAA-Game mit sehr grossem Budget tatsächlich. Das sieht man auch, die Grafik ist der Burner. Also wirklich, wenn man sich das Habe Game ich mal auch gesehen, ja. anschaut, Mhm. also die Grafik ist also ich muss ja sagen, ich bin ja wirklich Indie-Game-Fan. Meistens auch aufgrund gerade eben von der Grafik. Weil ich eben finde, ein Game muss für mich nicht immer so eine super realistische Grafik haben. Aber da braucht es das. In diesem Game braucht es das. Wo du kämpfst, beziehungsweise du hast so wahnsinnig viel mit Magie zu tun, dass es super schade wäre, wenn das nicht so realistisch wie möglich würde dargestellt werden. Und da ist natürlich das Spiel wahnsinnig immersiv. Und sind wir ehrlich, ich meine, die Story ist ja genau so, dass du also du spielst eine junge Frau, die nennt sich Mhm. Frey Holland, also sie heißt Frey Holland. Sie ist eine New Yorkerin und sie lebt so das super langweilige Alltagsleben. Ist aber auch, also sie hat so eine kleine ja, traurige Background-Story. Sie ist nämlich als Waisenkind ja, aufgewachsen, hat viel auch müssen immer wegrennen von der Polizei und so. Darum Parkour und so ist für sie nichts Neues, sagen wir es mal so. Okay. Durch New York durchsäckeln ist für sie schon fast Hobby, hätte ich fast gesagt. Und aus irgendeinem Grund wird sie halt plötzlich in die Fantasy-Welt Asia, wie man das ausspricht, gezogen.
Und ja, eigentlich, wo sie sich ja gewandt ist, eben wegzurennen, hat sie einfach so schnell wie möglich will sie so schnell wie möglich einfach hey. Also, nicht durch kann ich es nachvollziehen, andererseits irgendwie auch nicht. Weil es ist doch irgendwie so, dass ja, so als also als Gamer wünscht man sich doch auch so insgeheim, dass man in so eine Fantasy-Welt gezogen wird. Weißt du, was ich meine? So Ja, spätestens seit Sword Art Online. You know. natürlich. Ja. Und sie hat jetzt das. Und ja, aber natürlich in dieser Fantasy-Welt hat es unglaublich viele feindselige Lebewesen, Drachen, Monster und so weiter, wo sie natürlich von allen Seiten angreifen. Und ja, dann plötzlich merkt sie, dass sie eben auch magische Fähigkeiten hat und die auch einsetzen kann. Und sie ist so die Mhm. Einzige, die sozusagen, also nicht ganz die Einzige, aber sie ist eine von den wenigen, die sich dem sogenannten Bruch kann entziehen kann. Der sogenannte Bruch ist einfach so das Üble, das Böse in dieser Welt, wo eben die Lebewesen besitzt und unterdrückt. Und ja, und sie muss natürlich, wer hat es gedacht, die Welt befreien vor dem Bruch und dagegen ankämpfen. Genau. Okay, okay. Also der Bruch ist so das Evil Being in dem Sinn. Genau, Heißt exakt. das Bruch, weil er wie zwei Welten bricht, wie er den Dimensionsbruch Das weiß ich nicht, das kann sehr gut sein. Okay. Das ist vielleicht auch Inhalt ja, von der Story, das herauszufinden, was genau das Mhm. ist. Ähm, Ich finde einfach enorm spannend die Hero Journey, die sie durchmacht. Also da merkt man ja auch schon eigentlich im Trailer enorm, dass es bei ihr auch eben um die Hero Journal geht. Das heisst, es geht darum, was für eine Entwicklung macht sie als Mensch durch. Und weißt du, was ich meine? Also wirklich Mhm. so als das verschöpfte kleine Mädchen, sage ich jetzt einmal, wo immer abhaut vor allem. Sobald Mhm. ein bisschen etwas ja, Bedrohendes rum ist, holt sie gerade ab und versteckt sich. Und Mhm. in dieser Hero Journal ist es halt wirklich, geht es darum, also sobald sie in die Welt gezogen wird, dass sie halt eben sich muss entscheiden, renne ich weg oder kämpfe ich. Finde ich an sich auch schon super interessant für eine Story. Und darum Mhm. hat mich das wahnsinnig, wahnsinnig gecatcht. Und darum habe ich mir es ja, schnell müssen sneaken. Muss ich Sehr wirklich gut. sagen. Nein, es klingt wirklich einfach so dermaßen nach meinem Game. Es ist das übrigens ein Open-World-Game. Also, ja, also das hat man ja schon gewusst. Es ist das erste Open-World-Game in diesem Jahr. Ja, kurz darauf ab, am 10. Februar, also in wenigen Tagen, sage ich jetzt mal, kommt das Hogwarts Legacy. Das ist dann schon das nächste Open World. Und Yes. es kommt für PS5 und für den PC. Und es ist Ah, Singleplayer. nice. Ja, es ist Singleplayer. Also, ja, es hat keinen Charaktereditor, man kann nicht mehrere Leute spielen. Aber hey, Leute, es hat Katzen mit Flügeln. Ich glaube, das ist Grund genug, um das Game zu spielen. Ja, und Katzen vor mit allem, Flügeln, also, hallo, Katzen mit also Flügeln. geflügelte Katzen, sogenannte Ja, Winged Cats, oder wie nennt man die? keine Ahnung, wie man die Cat, nennt, aber sie sind einfach Cats. Katzen, und so, nicht grosse, sondern einfach so normale, kleine Kätzchen, so Katzen Büsi mit halt, mit Flügeln. Flügeln. Und sie sind cute und man Okay. kann sie streicheln. Ja. Und Okay, ja, ich sehe, ich sehe. vielleicht noch ein Grund, warum, oder beziehungsweise eine kleine Befürchtung, die ich habe. Ich hoffe, also, dass es nicht eintritt. Du machst dich erinnern, wer Babylons Fall published hat, oder? Babylon's Fall, ja. Ja, Mhm. Square ja, Enix. ja. Ist von ihnen, oder? Ja, es ist der Publisher hinter Forspoken. Und ich hoffe wirklich sehr, dass sie da das ganze Marketing ein bisschen besser im Griff haben als bei Babylons Fail. Wo Mhm. ja, also wir haben schon genug oft darüber geredet, dass dort ja wirklich keine Viel Leute rum gepusht waren. wurde. Niemand hat gewusst, dass es das Spiel gibt und niemand hat es gekauft und Ja. niemand hat es gespielt. Sie haben, glaube Ja. teilweise ja, eine Person auf dem gesamten Server gehabt. Und ich hoffe, dass sie das mal besser machen bei Forspoken, wo es ja wirklich so lange in der Senke verschwunden ist, habe ich schon langsam Angst bekommen um das Game. Ja. Ja, also eben, wie gesagt, Square Enix hat ja nicht nur schlechte Games gemacht, oder? Also, Nein, überhaupt nicht. Nein, nein. Vor allem nicht, wenn sie sind ja auch Entwickler, aber hier sind sie halt nur ein Publisher. Und true. ich Und hoffe sie darum haben. wirklich, weißt du, nicht, dass sie sich auf ihren Lorbeeren ausruhen und so sagen so, ja, wir sind Square Enix.
wir machen so gute Games, die Leute kommen von allein zu uns. Wir müssen gar keine Werbung machen. Weißt du, was ich meine? Ja, ja, voll. Das Ja, wäre voll. problematisch. Ja. Ja. Übrigens, das Spiel, wenn man nur die Hauptstory spielt, geht etwa 30 Stunden. Wenn man Nebenquests und so weiter noch macht, geht es etwa 40 Stunden. Und wenn man es wirklich komplett machen will, mit allen Trophäen, alle Nebenquests, alle Sammlerstücke und so weiter, geht es 50 bis 60 Stunden. Also, da ist man ordentlich dran. Da ist man auf jeden Fall ordentlich Hm. dran. Also, ich habe das Gefühl, Steffi, du schwärmst davon, und ich habe auch das Gefühl, dass es ein gutes Game wird. Ich habe mir auch ein paar Trailers angeschaut und so. Und eben, wenn man Square Enix, ja, jetzt mal, wenn man Babylons Fall ausklammert, dann hat man Nier Automata, dann hat man Final Fantasy, wo sie dafür verantwortlich waren. Also eigentlich Hm. coole Games, die sie gemacht haben. Absolut, da spricht gar nichts dagegen. Ja? Und wenn der Vibe wirklich so überkommt, wie er in den Trailer und in den I Ingame-Passagen, need. die man bis jetzt sieht, also da habe ich sogar Bock, weil es ist einfach so ein Bock die Richtung. Man hat wirklich das Gefühl, und dann will man so fast auf der, also ich würde es auch fast auf der PS5 spielen, die ich keine habe, aber es wäre weitergegangen, weil, weißt du, mit diesen immersiven, diesen Ja. responsive Triggers und so, das Mhm. wäre richtig geil. Das wäre richtig geil. Ja, so viel dazu. Auf jeden Fall. Das ist ein Game, das ich mir auch wieder anschauen, Steffi, merci vielmals. So, gut, dann gehen wir weiter zu einem Game, das es schon sehr lange gibt und schon sehr lange sehr viele Leute begeistert, nämlich League of Legends. Wieder mal sind wir bei League of Legends. Diesmal ist aber League of Legends nur die Hauptinspiration oder die Grundlage für ein paar sehr coole Spin-offs, die in der Zukunft realisiert werden. Steffi, du kennst ja sicher schon ein paar Spin-offs von League of Legends. Ja, Legends of Ruined Runeterra, King. Ruined King, wo dir ja persönlich nicht so gefallen hat, gell? Ja, Ähm, Legends of Runeterra, wo ich selber sehr viel gespielt habe, ist ein Kartenspiel, orientiert sich ein habe bisschen, ich ist auch eine Mischung gespielt. zwischen. Du auch, Ja, okay. ja, so gespielt. Ich habe Ähm, sogar mal ein Turnier mitgemacht. Kommt zu mir, ich fetz die weg. Nein, auf jeden Fall. Legends of Runeterra ist eine Mischung aus Hearthstone, Magic und ja, ich würde sagen, vielleicht noch dem Game, das es früher gegeben Pokémon! hat. Nee. Ja, Pokémon ist immer Ich Inspiration. weiß. Aber es hat mal noch ein Game gegeben von ähm, Skyrim, glaube ich. Also ähm, aus dem Bethesda Universe, wo ich auch recht gut gefunden habe. Auf jeden Fall, Legends of Runeterra hat coole Mechanics und ich habe es recht cool gefunden zum Spielen. Zudem hat es noch eins gegeben vom Six, Six Mecha Verse oder so, ich weiß nicht mehr. Auf jeden Fall, das war auch noch so ein Game gewesen. Und ich glaube noch ein weiteres und natürlich Teamfight Tactics, wo man kennt. Ja, klar. TFT wird Mhm. auch immer noch mega viel gespielt, so ein Auto-Battler nennt man den. Und jetzt sind ein paar neue Games in der Pipeline. Und zwar schon seit einem Zeitchen, aber ich habe gedacht, wir machen gleich nochmal darauf aufmerksam, dass da cooles Zeug kommt. Und zwar auf der einen Seite Convergence, a League of Legends Story. Das ist ein Side-Scroller mit dem Echo von League of Legends. Also das ist der Hipster-Dude oder der Er hat einen weißen Techwear-Dude Iro. mit dem weißen Iro und Spielt einfach der. übrigens auch in Arcane, der Stimmt, der kommt Netflix-Serie, drauf vor. eine Der kommt sehr drauf vor. wichtige Rolle, ja. Genau, und wenn ich es jetzt nicht falsch erzähle, ist Zaun, also die Stadt, wo er sich bewegt in dem Game, die Unterstadt von Piltover, so wie ich das, Genau. glaube ich, richtig verstanden habe. Ja. Und wenn man Arcane sieht, dann weiß man, von was ich rede. Das ist so ein bisschen wie das Ghetto von Piltover, wo unterhalb von Piltover liegt und dort ist eben alles so ein bisschen verseucht und giftig und die Leute sind so ein bisschen shady Peoples, die so klein Kriminelle meistens und gar nicht vertrauensvolle Personen. Champions aus dem Reich, also aus der Stadt, sind unter anderem der Singed, der Twitch, der Dr. Mundo. Also wirklich so halt so ein bisschen die Charaktere, die man viel so mit Gift in Verbindung bringt und so mit eben shady Stuff. Übrigens, Jinx ist auch von dort, also ursprünglich. Ähm, Ja, frage mich, ob ursprünglich oder.
Ja, Also es also ist schon mal bei... wer ein bisschen etwas von der Background-Story von Jinx erfahren muss unbedingt Arcane schauen. Und hey, ich kann es euch wirklich empfehlen. Es ist so fantastische Serie. Sie ist super gut gemacht und man muss keine Ahnung haben vom Game. Also man kann Genau. mit die Serie schauen, ohne dass man muss wissen, um was es in diesem Game geht. Und sie ist Gold. Also wirklich, sie ist Gold. Ich würde sagen, eine, wenn nicht die beste Serie, die letztes Jahr ist rausgekommen. Ja, ich habe sie 3-mal geschaut, die erste Staffel. Ich mache es selten, aber ich könnte mir es wirklich auch nochmal reinziehen. Und ich glaube, das mit der Jinx stimmt schon, wo sie von ja in Town eigentlich an. Nicht spoilern! Ähm, nein, nur weil du gerade angezweifelt hast, dass sie von dort ursprünglich kommt. Aber es steht auch mal so Nein, ich in glaube League eben of nicht. Legends Lore. Egal. Man, Ja, ja, wenn sie du es kommt. googelst, Ja, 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 sie wird schon mit Zaun in Verbindung gebracht. Sie okay. kommt auch von dort, aber nicht ursprünglich. Aber bevor ich hier mit der Steffi Smartass Battle starte über League of Legends Charaktere und ihre Herkunft, gehen wir weiter zum nächsten Game und zwar, okay, Moment, noch schnell Rewind. Ich habe gar nicht so viel darüber erzählt über das Game, es tut mir leid. Convergence ist natürlich ein Side-Scroller, also das heisst, man geht mit dem Echo dort Side-Scroller-mäßig kämpft man sich durch die Welt. Man hat eine Funktion, die Zeitreisen erlaubt. Das heißt, man kann Momente vor- oder zurückspringen, was ich sehr cool finde. Und man probiert natürlich die Stadt zu retten. Es sind viele Fights und Rätsel, die man muss lösen muss, um weiterzukommen, aber vor allem halt Kämpfe, die man mit dem Echo bestreitet und gegen die kleinkriminellen Banden aus Sound. Das Ganze sollte dieses Jahr auf der Nintendo Switch erscheinen, habe ich gesehen. Also auf der Nintendo-Seite steht es einmal, Release 2023. Und bei PS4 und PS5, also auf der PS-Seite ist sogar gestanden, dass es letztes Jahr jetzt rauskommen ist aber nichts gewesen. Und es steht halt nur announced. Und bei dem weiß man halt nicht so genau, wann das es dann auch wirklich rauskommt. Ähm, Tönt für mich nach einem coolen Sidescroller, sicher worth a try, weil alles aus dem Haus Riot bis jetzt eigentlich recht überzeugend war. Ähm, bis eben auf das Game, das Steffi angespielt hat und ihr nicht so zugesagt hat, kann ich zu wenig sagen. Ähm, aber auf jeden Fall, bis jetzt hat man sehr viel Gutes gesehen. Das nächste Game, das rauskam, wäre Song of Nunu. Natürlich geht es dort um die Geschichte von Nunu und Willump. Das ist ja auch ein Champion oder sie ja auch Champions aus dem LoL-Universum, aber sie sind eigentlich zwei. Und zwar Nunu einerseits, ein kleines Mädchen, wo auf einem Yeti reitet. Und der Yeti ist der Willump. Und das ist ein sehr herziges Story-Adventure-Game, wo man in die Rolle von Nunu schlüpft. Sorry, ist natürlich nicht ein Mädchen, ist ein Gil, aber was wollen wir hier gendern? Auf der Suche nach seiner verlorenen Mutter, also hat seine Mutter verloren. Also wer Und jetzt dabei tut man. der Yeti oder der Bub? Nunu ist der Bub, der Also der die Bub Yeti hat die Mutter kennenlernt, genau. verloren. Der Bub hat die Okay. Mutter verloren, genau. Sorry. Und sucht quasi einen Mutterersatz und findet ihn in diesem Yeti, wo, glaube männlich ist oder weiblich. Das weiß ich nicht genau. Ach, who Ähm, cares? genau. Dabei reist man durch die idyllische, aber auch tückische Welt von Freljord. Also dort hat so viele Faunen und etc. versteckt. Und man gründet der Geheimnis, die ganzen Mythen und Legenden von Freljord. Und man versucht natürlich an der Seite von seinem besten Freund, also dem Yeti namens Willump, Rätsel zu lösen und dabei eine inspirierende Geschichte zu erleben. Tönt alles sehr herzig, Winterwunderland, ähm, Atmosphäre ein bisschen halt sehr nostalgische und auch berührende Geschichte. Könnte ich mir jetzt vorstellen, dass das ein Game wäre, wo Steffi noch spielen könnte. Sie hat ja so Zeug eigentlich noch gern, wenn es so ein bisschen um emotionale Sachen geht. Und Ich muss schnell äh, etwas gestehen, Nico. Ich ja. hasse sämtliche Winterparts von Games. Oh, Also, das ist wenn, neu. Das habe ich jetzt noch nicht gewusst. Okay. wenn ein Game einen Winterteil hat, ist es einfach immer nur Pain. Auch jetzt, Breath of the Wild, ich bin im Wintergebiet angekommen, also, beziehungsweise sagen wir es so,
Ich habe mich gedrückt bis ganz, ganz, ganz am Schluss, um das scheiß Wintergebiet zu machen. Ich bin kein Fan von Wintergebiet. Ausser, ja, jetzt muss ich sagen, es gibt ein kleines Indie-Game, das nennt sich Röki. Das spielt auch im Norden, im hohen Norden. Das ist auch voller Schnee. Das ist noch sogar knapp gegangen. Röki. Mhm. Ja, ich Mhm. glaube, ich weiß welches. Ja, ja, ja. Ganz, Man ganz spielt, schnusiges Spiel. Wirklich so genau, toll. spielt so eine Das Mädchen, Meiji das mit verloren der roten geht. Kappe, gell? Ja, genau. Ja, genau. Beziehungsweise, nein, nicht Cool. sie geht verloren, sondern, glaube ich, ihr Vater. Ah, ich weiß es nicht mehr. Es ist schon zu lange, her, als wir es gespielt haben. Aber ich weiß nur, dass es fantastisch war. Gute All about Story. family issues, hä? Ja. Mit diesen Winter Games. Auf jeden Fall, ja, also Nunu, Song of Nunu, sicher etwas für Leute, die gerne verträumte, auch ein bisschen traurige Spiele haben. Und das sollte eigentlich auch dieses Jahr rauskommen. Also es steht überall, dass es angekündigt ist. Ich habe es aber jetzt noch nicht genau das Datum herausgefunden. Also darauf kann man sich sicher auch freuen. Etwas, was noch sehr vage ist Mage Seeker. Das ist mal so halbwegs in einem Reddit-Post angekündigt worden. Soll scheinbar, in der Hauptrolle soll scheinbar der Silas sein, wo ja so etwas wie ein Kopierer von Ultis ist. Also der Silas ist ja ähm, die League of Legends Legende, wo eigentlich ausgebrochen ist aus dem Gefängnis und selber die Kraft besitzt, eben die ultimative Fähigkeit von anderen Champions zu klauen oder halt zu kopieren. Also im Game spielt sich der Silas eigentlich recht cool. Ich habe ihn selber auch ein paar Mal gespielt, habe ihn eigentlich am Anfang auch sehr, sehr gut gefunden. Und in dieser Serie ist er die Hauptrolle. Es spielt er der Protagonist und sollte so etwas Ähnliches wie ein Magierjäger sein, der sich eben auf die Suche macht nach dem mächtigsten Magier und um ihnen ihre Kraft zu klauen. Ähm, Man weiß wirklich noch nicht viel. Es heisst, ein koreanisches Studio sei dahinter, aber wirklich viel kann man dazu noch nicht sagen. Aber es klingt auch sehr interessant. Und das sind Yes. die League of Legends Spiele, wo ich jetzt mich habe können Mhm. reinlesen, die cool tönen. Und Riot steht auch gerade beim nächsten Thema im Fokus, wo aber leider nicht so gut ist, weil wir gehen jetzt ins Crit. Genau, und zwar haben wir auch also im Crit-Thema schon gerade den Grund oder einen von den Gründen, sagen wir es mal so, warum das vielleicht das ein oder andere Game auch ein bisschen verschoben wird, beziehungsweise warum der ein oder andere Patch ein bisschen später könnte kommen. Und zwar ist Riot Games gehackt worden. Und zwar durch einen Social Engineering Angriff. Was ist ein Social Engineering Angriff? Das ist ja, eine Cyberattacke, sage ich jetzt mal, wo meistens durch einen Mensch aus Schwachstelle passiert. Also die bekannteste Form ist Phishing. Sei es also, eben, dass man zum Beispiel aus Versehen auf einen Link klickt, wo man auf, ja, auf irgendeiner Webseite landet, wo er deine Daten klaut. Oder dass, ja, wo du dummerweise dein Passwort und so eingibst, wo natürlich nachher deine Login-Daten preisgibst. Also Leute, hier an dieser Stelle auch nochmal, passt auf vor Phishing-Mails, wenn ihr euch nicht sicher seid. Klickt den Link nicht an. Also, das ist Riot Games passiert. Sie sind ja, wahrscheinlich durch irgendwie so etwas in dieser Art Opfer von einem Social Engineering Angriff geworden. Und das heisst, ja, League of Legends, Valorant, TFT und so weiter sind davon betroffen. Aber die Entwickler bzw. Riot Games versichern, dass keine wichtigen Daten verloren gegangen sind, auch keine Daten der Spieler. Und ich glaube, das ist sicher schon mal etwas vom Wichtigsten. Natürlich führt der Hack zu Verzögerungen, weil jetzt natürlich die Teams so schnell wie möglich abgezogen werden von ihren eigentlichen Alltagsarbeiten und halt eine Lösung müssen suchen für die Sicherheitslücken beziehungsweise das Ganze wieder zu flicken, zu reparieren und was man dort auch immer alles muss machen. Ich kenne mich jetzt wenig aus. Auf jeden Fall können die jetzt leider nicht an ihren Patches weiterarbeiten, sondern müssen mal schauen, dass zuerst das wieder ja, gut gemacht wird, sagen wir es so, dass die Sicherheitslücke eliminiert wird.
Ähm, Ja. interessant ist, dass das Ganze ein paar wenige Tage passiert ist, nachdem ein Bericht online gegangen ist, in dem behauptet wird, dass Riot Games einige Mitarbeiter entlassen will. Also es ist nicht mal offiziell, es ist ein Gerücht, ob das, ob das in-house selber ist kommuniziert wurde, das weiß man nicht. Mhm. Aber es ist halt so, dass Riot in der Vergangenheit halt wirklich nicht viele Stellen abgebaut hat. Aber im Moment halt wirklich der allgemeine Trend in dieser Tech-, Gaming- und Unterhaltungsbranche da ist, weil halt wirklich sehr, sehr viele Unternehmen von diesen wirtschaftlichen Schwierigkeiten derzeit betroffen sind. Und da hat bis jetzt ein Riot halt wirklich eigentlich ja, nicht darauf reagiert und haben nur sehr, sehr wenige Stellen gestrichen, gemäss Berichten. Okay, okay. Fair. Also falls ihr auf eure Patches wartet, sie kommen, aber sie verschieben sich ein bisschen. Ja, und ich habe jetzt auch grad also, ich habe mich natürlich schnell, Echtzeit eingeloggt, um zu schauen, ob irgendetwas steht auf dem Client. Im Moment steht nur, dass Kontotransfers im Moment nicht verfügbar sind. Mhm. Ähm, übrigens, Steffi, noch schnell zu dem Social Engineering Angriff. Mhm. Ähm, das kann im Fall auch meines Wissens nach, nicht elektronisch passieren. Und zwar, wenn jemand einfach in eine Firma reinläuft und so tut, als würde er dort bügeln und sich nachher zu den Leuten an 'n Mittagstisch hockt und, erzählt, er sei von irgendeiner Abteilung und so an Informationen kommt. Das klingt sehr lustig, aber das ist schon vielen Orten passiert. Ja, ich Es gibt frage mich, Leute ob bei Riot Games ohne irgendwie so, also in Amerika ist es ja meistens so, dass ohne so eine Card, so eine Mitarbeiter-Card gar nicht ins Gebäude reinkommst. Aber ich ja, das sage, du kann brauchst natürlich gut einfach sein, ja. ja, ich sage, du Also, brauchst einfach 'ne Leuchtweste und 'ne Leiter. oder so, Ja. ja, über das Thema haben wir, so schon, haben wir auch schon geredet. Nein, also Social Engineering-Angriffe sind wirklich auszeichnend dafür, eben Mensch als Schwachstelle. Und ich glaube, das ist so das Wichtigste, was man muss wissen muss. Also Leute, redet nicht mit anderen Leuten über, also wo ihr euch nicht 100% sicher seid, dass sie bei euch arbeiten, über irgendwelche geheimen Sachen und klickt keine mysteriösen Links an. Und gebt nie ein Passwort ein, wo ihr nicht sicher seid, dass es wirklich in der Firma bleibt. Ja. Aber ja, auf jeden Fall. Und ich meine, ich finde es noch schwierig, wenn du jetzt eine Firma hast wie, ja, äh zum Beispiel auch wir, wo sehr lange Leute im Homeoffice gearbeitet haben und immer noch Mhm. im Homeoffice arbeiten. Wenn du halt die Leute nie gesehen hast und du siehst die zum ersten Mal nach einem Jahr oder so und denkst Sagt so: ihr. „Hä, aber sorry, Ja, vor Entschuldigung, allem, wer bist du genau?“ und dann meistens haben sie Bilder, die irgendwie schon 10 Jahre alt sind oder 5 Jahre und überhaupt nicht mehr so aussehen. Hm, Ja, ja, aber zum ganz Beispiel meins. interessant. Also, wenn man mein Bild sieht, denkt man: „Hey, who the hell, bist du?“ Wenn man es vergleicht, tatsächlich sehen jetzt besser aus als dann auf dem Bild. Das ist wirklich ich weiß nicht, was ich gemacht habe. Es Ich ist, finde auch, ich sehe besser aus als auf dem Mitarbeiterfoto, aber ja, shit happens. aber ich glaube, das haben Ja, Mitarbeiterfotos so an sich, ich oder? glaube auch. Also, Ja. Gut, ja, dann ist ja schon wieder eine ein Mini-Runde. Das ist weiterer schon wieder Rückschlag. ja, ja. Und zwar ist es so, ähm, wieder ein Rückschlag für die PS5. Und zwar, ähm, holt sich Microsoft, respektive Xbox, fast alle grossen RPGs. Das heisst, viele grosse RPG-Reihen haben mittlerweile ihre Heimat auf der Xbox gefunden. Also zum Beispiel Elder Scrolls, Fallout, Outer Worlds, das ich übrigens auch durchgespielt habe. Grandioses Game. Fable, PlayStation und also PlayStation hat weiterhin halt nur das Final Fantasy Genre und es ist aber gleich immer schwieriger für sie, sich, wie soll ich sagen, die guten RPGs zu holen und somit auch schwieriger für Leute, sich für PS zu entscheiden, weil ganz ehrlich, ein PS5 könnte zwar besser sein von Leistung her oder, von Grafik oder was auch immer, aber wenn du deine Favorite RPGs drauf nicht kannst spielen, dann holst du dir auch keine PS5. Also, das einzige Game, wo mir jetzt gerade in den Sinn kommt, wo mega reisst im Moment, ist God of War. Das ist natürlich sehr interessant und früher ist es auch, Red Dead Redemption gsi,
wo mega abgegangen ist, oder eben The Witcher. Aber die grossen RPGs im Moment holt sich alle Microsoft. Also dort ist klarer Einfluss auf den Kaufentscheid beim Beschaffen von einer Konsole. Wollte ich wirklich eine PS5 kaufen, wenn die guten RPGs alle bei Microsoft sind? Das ist ein Punkt. Ich finde, es ist nicht richtig tiefer Heavy-Punkt im Moment, weil es gibt immer noch viele coole RPGs auf der PS, aber es ist natürlich ein sehr guter Approach von Microsoft in eine Richtung, wo man halt dann nicht mit einer coolen Grafik oder coolen Leistung bei der Konsole kann punkten, sondern wenn man eben dann keine coolen RPGs mehr hat, was machst du dann, oder? Ähm, Es gibt natürlich einen klaren Vorteil, den die Xbox-Exklusivität auch noch hat, und zwar alle Xbox-exklusiven Spiele erscheinen ja auch auf PC. Das heisst, alle Spiele, die du auf der Xbox kannst spielen, kannst du auch noch auf dem PC spielen. Und das können nur ganz wenig, einige ausgesuchte PlayStation-Exklusiv-Games, die das schaffen. Also Steffi, kommt dir ein PS-Exklusiv-Game in den Sinn, das man auf dem PC kann spielen? Horizon, Irgendeins. Forbidden West. Horizon. Horizon, Also genau. Zero Oh, Dawn, Forbidden West glaube ich noch gerade nicht, aber Zero Dawn auf jeden Fall kannst du mittlerweile auf dem PC spielen. genau. Und bei Xbox sind es ja fast alle. Ja. Also die ganze Halo-Reihe, Ray. wo, wo man ja auch spielen kann. Und also eben, wie gesagt, ich denke, im Moment ist es nicht mega gefährlich für eine PS, aber wenn natürlich, es ist so ein kleiner Approach in eine Richtung, wo der PS könnte gefährlich werden. Und ist nicht zu verachten finde ich, und irgendwo durch einen taktisch coolen Vorstoß von Microsoft. PlayStation bzw. Sony hat ja noch Forspoken. Es ist zwar nicht Genau, also exklusiv, man kann es ja, auf dem PC spielen, aber Xbox hat es nicht. das stimmt. Aber was auf jeden Fall exklusiv ist, Steffi, ist irgendetwas, was du uns jetzt gerade erzählst, oder? Das ist dann sehr exklusiv. Es war einmal exklusiv, ja, vor allem. Schau, Leute, also, liebe Sammler, jetzt müsst ihr wirklich stark sein. Also, folgendermaßen: Stellt euch vor, ihr habt ein original verpacktes Pokémon Gelb. Versiegelt und benotet von Vata Games. Mit einem What are games? Mit einem A+-Rating oder einer Punktzahl von 9,2 von 10. Das Das ist viel. ist enorm hoch. Es ist ein außergewöhnlicher Zustand, beziehungsweise es hat ein Siegel drauf mit dem Beschrieb, dass sich nahezu im neuwertigen Zustand befindet. Also praktisch kein Kratzerli, gar nichts. Also 1A war. Okay. Zum Vergleich, es gibt ein Pokémon Gelb auf eBay mit einer Bewertung von 9,4. Und das Game wird derzeit dort mit einem Preis von $10.500 verkauft. Damn! Ja, also das Game hat einen ordentlichen Wert, das Pokémon Gelb, im Original verpackt. Aber wie ich schon gesagt habe, ihr müsst jetzt stark sein, liebe Sammler. Was ist passiert? Es ist am US-Zoll hängen geblieben. Sie haben Acrylhüllen zerbrochen, das Ziegel zerrissen und weggeworfen und die Vorderseite der Schachtel ist aufgeschlitzt. Uff. Ja, also es Can you tut, sue that? tut Sue them. enorm weh. Ich weiss es nicht, ich kenne mich mit den amerikanischen Gesetzen nicht aus, Kannst du jeden aber überkommen. es ist wirklich also hure brutal. Also wenn man sich bedenkt, man hat ein neues Sammlerstück erworben, wo man mehrere, wahrscheinlich eben Tausende von Franken dafür gezahlt hat. Und am US-Zoll wird es einfach mutwillig, muss man ja schon fast sagen, zerstört. Ja. Ignoranz wieder, unglaublich. Da ist auch einer kurz vor dem Feierabend gesehen und dachte, der kauft sich jetzt da noch so ein blödes Pokémon-Game. Sicher Drogen drin. Wahrscheinlich, ja, wahrscheinlich. Ja, tut weh. Es tut mega weh, also es tut wirklich mega weh. Also auch als Ich weiss, Nicht-Sammlerin tut es mir ich weiss, die verdammt Zuhörer weh. sehen es jetzt nicht, aber wir sehen es jetzt, ich Ja, ich sehe es zeige es jetzt gerade gerade im und es tut weh. Stream. Es Und wenn tut man es wirklich so weh. sieht, das ist ja wirklich herzzerbrechend.
Ja. Vor allem, wenn man bedenkt, an so Sachen hängen ja meistens auch noch so ein kleiner emotionaler Wert. Ja, Ja, sicher. aber also Ja, sicher. not cool, guys. Not cool. Not cool Ja, at thanks to all. US Customs, wo ich Ja. übrigens auch gerade mein ESTA hat dürfen Oh, beantragen. Aber es yikes. ist genehmigt worden, ja. Yes! GG. Aber ich würde mir so immer überlegen, Nico, ob ich die USA will nach dieser Geschichte haben. Nimm mir einfach nichts Wertvolles mit, gell? Jetzt fährst du auch noch an. Also, wo ist der Reif? Du hast sicher noch da irgendwo im Chat rumgegammelt. Jetzt könnt ihr euch das zusammentun. Ja, ist gut. Die Leute wollen nicht, dass ich in die USA gehe. Habt ihr das Vor allem gehört? 3 Wochen. Was machen wir 3 Wochen ohne dich? Hey, Gottfriedschutz. Ja, das weiß ich auch nicht, aber ist mir auch Ja. egal. Ah. Ego. Ja gut, ja, so weh das tut, aber ja, von zerbrochenen und mutwillig zerstörten Sammlerstück ab in Loot, würde ich meinen. Nico, du hast dir etwas gekauft, habe ich gehört. Ja, und zwar ein Bio. Jetzt hätte ich schon fast wieder Mutant gesagt. Nein, nicht Biomutant, sondern Bioprototype. Biomutant Und kenne ich sogar, habe ich selber auf meiner Wishlist, seit es rausgekommen ist, also seit es announced worden ist, aber haben wir es noch nie gekauft. Aber what the hell ist Bioprototype? Noch nie gehört. Bioprototype ist es, ich würde sagen, ein Vampire Survivor-like, wie man denen sagt. Also, man hat ein Stöckchen in der Mitte und tut sich immer zusammen, tut sich immer ein neues Setup von Waffen zusammenstellen. Das heisst, man wird angegriffen von Wellen von Gegnern und wenn man eine gewisse Punktzahl erreicht hat, steigt man das Level auf und nachher wählt man eine neue Waffe, wo man nachher zu seiner Combo dazu addet. Also eigentlich baut man sich so einen Super Soldier, der nachher gegen alle Wellen mega gut ankommt. Und bei Bioprototype ist es mega interessant, wo du baust aus in einem Hirn verschiedene Organe zusammen. Also das heisst, ein Darm mit einem Tentacle, mit einer Giftdrüse, mit einem Auge. Wirklich, es ist extrem anatomisch und die verschiedenen Kombos, die du machen kannst, sind echt lustig und es macht echt Spaß. Es ist so ein Pixel-Look und es ist ein bisschen gruselig. Ich glaube, Steffi wird es ein bisschen gruselig finden, weil Du man mein läuft Gesicht mit so gerade einem. gesehen, Nico. Ja, Ich ich schaue sehe dein sehr Gesicht. angewidert. Und man, ja, ich sehe dein Gesicht. Und und man läuft mit so einem kleinen Hutsack mit einem Auge rum. Ja, Es wird immer sieht besser. ein bisschen aus wie ein lebender Hoden. Auf jeden Fall, es ist, es ist sehr ein lustiges Game. Hat auf die Beine. Der linke oder der rechte? Wir sind ja, also es ist sehr ein amüsantes Game und muss so ein bisschen nachdenken. Natürlich habe ich mir das gekauft, nachdem der Maximilian Knabe alias Hand of Blood das gespielt hat in seinem Stream und ich habe mega Fun dran bekommen und es ist sehr zu empfehlen. Es kostet nur 3 Franken, 3,50 Franken 50 oder so. Also Leute, für Und man 3,50 hat sehr Franken Spaß damit. könnt ihr euch einen Hodensack mit einem Auge ergattern. Genau. Also jetzt, der Steffi findet das ein bisschen eine hodenlose Frechheit, dass du das Game wieder runter machst. Tut mir leid, das war nicht meine Gut, Absicht. Gewesen. gut. Und ja, das wär's von mir, das habe ich mir gekauft. Und Steffi hat sich noch nicht. Mal, Steffi hat sich ja heute etwas Ja, gekauft. aber hey, nach wirklich Jahrzehnten, hätte ich schon gesehen. Nein, nach längerer Zeit haben wir endlich mal wieder ein Game gekauft. Nein, stimmt nicht. Ich habe letztes Mal erst It Takes Two gekauft für die Switch. True. Aber auf jeden Fall habe ich mir endlich mal wieder etwas gekauft. Und zwar eben, wie vorher schon angeteasert, Forspoken. Ich bin wahnsinnig gespannt auf das Spiel. Und ja, ich freue mich sehr, das anzuspielen. Und ich habe etwas auf meiner Wishlist tatsächlich, wo ich euch einfach mal den Gedanken mit euch möchte teilen. Und zwar finde ich den Gedanken von einem portablen Monitor irgendwie spannender. Weil, wenn ich mir so vorstelle, ab und zu mal hocke ich auch mit dem Laptop an meinem Esstisch. Und, oder ja, auch wenn ich mir denke, so, es wäre eigentlich noch praktisch mal in einem Kaffee ein bisschen zu arbeiten oder
irgendwie mal, wenn ich ein Wochenende im Tessin bin und ich will dort dann etwas erledigen, halt nicht nur den Laptop dabei zu haben, sondern auch noch einen zusätzlichen zweiten Monitor. Und ich bin jetzt nicht jemand, der sich einen Monitor unter den Arm klemmt und ihn mit in die Ferien nimmt, sage ich mal so. Und darum bin ich mir so am Überlegen, ob ich mir einen Monitor, also einen portablen Monitor so suchen tue. Darum habe ich mir jetzt da einmal einen auf die Wishlist gepackt. Und ich denke mir, ich werde mir den auch holen. Ich habe nämlich mal ein Arbeitsweekend im Tessin geplant und denke, das Cool. wäre auch noch, noch ein gutes Gear-Dings, das ich mal gerne ausprobieren würde. Und ich kann euch das auf jeden Fall ein bisschen darüber berichten, falls es euch interessiert. Lasst es mich wissen. Und dann kann ich Aha. schauen, was wir damit machen können. Cool, den Input nehmen wir mit und ich würde sagen, auch gerade als Abschluss von dem schönen Podcast, Steffi. Nein, als Abschluss werde ich etwas anderes sagen. Und zwar Okay. postet Sachen auf Reddit. Kommt auf Reddit. Macht bei unseren Umstimmungen, hat er gesagt, bei unseren Umfragen mit. Stimmt ab. Tut euch Diskussionsthemen Reddit. rein posten. Wir haben auch das Video verlinkt dort zum Troy's Tech Talk. Zieht euch das nochmal rein. Ja, das war der schaut Hammer. das unbedingt. Das Das ist war so gut. super. Nur mal Der schnell ein Troy. kleines Shoutout an Troy an dieser Stelle. Ja, Das war verdammt gut gewesen. Ja, Troy's Tech Das war Talk, sehr mega gut, Troy. nice. Aber immer so Ende Monat umeinander. Wir uns sicher das nächste Tag frühzeitig announcen. Und aber wir haben wirklich vor, auf dem Reddit ein bisschen aktiver zu sein und würden uns wahnsinnig darüber freuen. Ich habe zum Beispiel im Moment eine Umfrage am Laufen, wo ich euch eigentlich schon während meinem letzten Stream am Freitag gefragt habe. Ich dachte, ich ziehe es noch mal ein bisschen die Länge im Reddit, wo ich euch gefragt habe, was soll ich gamen am Freitagnachmittag im Stream. Soll ich nochmal Fire Emblem machen, eine Session, oder soll ich Immortals Phoenix Rising weiterspielen? Oder sogar etwas ganz anderes, das könnt ihr natürlich gerne kommentieren. Also schaut vorbei bei Reddit, ihr findet den Link in den Shownotes. Yes. Und wie sagt man das? Nicht, wie haben sie das gesagt, Steffi, beim Traumschiff Surprise? Zum Abschluss sage ich leise Scheiße. Kenne ich nicht, aber No, der okay. Dude mit dem, sag schnell, Asthma-Gerätli. Doch der Lord Helmchen, oder wait. Okay, das ist mir nicht geblieben. Mir sind andere Sachen geblieben. Das ist mir nicht geblieben. Also, Ja, das ist was der Nico wollte sagen, ist tschüss zusammen. Bis zum nächsten Mal. What the fuck, Nico, was ist das? Noch nie gehört. Mo! Nein! Sag nicht, Mo, ich das habe es ist der, gehört, der wenn ich es Gri- nie gehört habe. Sicher hast du es gehört. Nein! Also sorry, du kannst sicher nicht das eigentlich skippen. Sicher. Hallo, ich habe ein sehr selektives Gedächtnis. Wenn ich mich an das nicht erinnern will, dann will ich mich an das nicht erinnern. Das ist jetzt ein Duplo, weil du mich nervst. Ist gut, mach das. Du musst aber Snickers essen, das weisst Ja, du. Direkt YouTube suchen. Weißt du was? Mach es einfacher. Mach so. Ist gut. Da YouTube hast du gefunden. Also der Boy am Essen in einem Podcast. Ja, der Podcast ist jetzt durch, Zomuku. Und hey Zomuku, ich hoffe, es geht dir gut. So, aber nein, der Weißt du, der Podcast muss ist gar jetzt an nicht dieser Stelle melden, Zomuku. beendet. Der muss wirklich nichts melden. Schon. Ja. Der kommt immer reintrollen. Das ist es so, ja. Aber ist doch lustig. So, ich muss hier noch schnell. Meine Paranoia Ja. schlägt wieder durch. Ich muss Ja, unbedingt ja. den Podcast, also Die die Audiospur wahrscheinlich längste Praline der der Welt. Welt. Ja, sagt es. Wenn ich jetzt ein Mann wäre, würde ich etwas ganz anderes sagen. Aber das ist, glaube ich, kein Thema für diesen Podcast. Hey. Was? Hey, Ich frage- Jasmin ich ist frage da! Oh, Jasmin! Immer dieses Marketing. Ja, Marketing ist halt, ja. Ein guter Verkaufspunkt. Hey, kann man bei uns abstellen? Duplo. Gut. Brack.ch gibt es Duplo. Let's Weil, go. wisst ihr was? Brack.ch liefert mehr, als du denkst. Als dir denken. Ja. Als gesier denkt.
Der Pascha ist schon da. Also, weißt du, schauen? Ja, wegen der längsten Praline der Welt. Ja, es funktioniert. Es ist ein Spruch, der funktioniert, Leute. Also, von dem her, Ja, der funktioniert und man kann es sehr gut umwandeln. habe ich auch schon- durchaus. Man hört übrigens fast nicht, gell? Just saying. Merci für das Just Du Saying. darfst nicht zu weit weg. Mhm. Also, Gut. also nochmal schnell, um auf eure Kommentare einzugehen, während wir am Podcast aufnehmen waren. Apropos, ich muss noch schnell den Timer rausnehmen. Here we go. Mhm. Wollen wir schnell Audacity beenden, Steffi? So, Habe ich schon dass wir lange nicht müssen- gemacht, Nico. Wie immer bin ich dir einen Oh. Schritt voraus. Okay. Also. Noch ein das Scrolling. Jay, was ist das für eine komische Anspielung? Jasmin macht immer gerne komische Anspielungen. Der Eve war am Ablurken, das klingt sehr falsch. So ein bisschen. Oli geht's gut, das ist doch schön, all good. Wieder mal warten auf den Feierabend. Zusammen kommst du am Warten auf den Feierabend, das finde ich auch immer gut. Wenn man im Büro sitzt und einfach auf einen Feierabend wartet. So, hast du echt nichts zu tun? Dude, komm zu uns arbeiten, bei uns gibt es immer genug zu tun. Ja, das Gefühl, das macht irgendwie immer. Ja, und auch, das habe ich auch gut gefunden, The Dragons 1995 hat, als ich das Bild habe gezeigt auf Twitter von dem zerstörten Sammlerstück, also vom Pokémon Gelb, nur so ein OMG mit so einem total verschrockenen Emote. Oh mein Gott. Cute. Aber ja, so ist es mir auch gegangen, als ich es gelesen habe. So, wie bitte? Also, ist das echt fucking ernst? Hey? Ja. Das ist schon ein bisschen heftig, Mann. Mhm. Aber eben, ich habe gehört, US Customs, die kennen keinen Spass. Anscheinend, ja. Dort musst du nur irgendwie. Also ich wenn finde, Leute der musst deutsche du nur- Zoll ist ja schon zum... Aber USA, ja, noch schlimmer. Ja, also. Ja. Übrigens, muss man die Nase nicht passen. Seibi hat auch gesagt, ihr ESTA ist auch angenommen worden. Nice. Nein, das ist sie, das ist mein Bruder. Ist das die Brüder? Ja, I don't know. Ja. Namen, you know. Ja. Nicknames. Oh, You stimmt. never know, was dahinter steckt. Sein Name steckt dahinter. Wenn du es richtig lesest, weißt du, wie er. Ich weiß nicht, wie die Brüder Also. heisst im Fall. Ja, aber wenn sein Name. Ich meine, du kannst so gut Rätsel lösen. Ja, 3 ist ein E. Und 2 E's hintereinander. Auf Englisch gibt es I. Also. Wieso? Der Pascha hat geschrieben, haha, ich denke, ich bin nur so. Es gibt auch andere Menschen. Go, Steffi. Ich habe absolut keine Ahnung, zu was für einem Thema das war, Pascha. Ist das echt das, wo ich gesagt habe, who cares? Ob Bub oder Mädchen? Who cares? Ja, wahrscheinlich. Ja, Nein, JK, das ist nicht ganz richtig. Der Name ist fast richtig. Ja, jetzt musst du einfach noch ein Giveaway daraus machen. Es sind nur noch 6 Franken. Es sind doch nur 6 Franken. Was sind nur 6 Franken Giveaway? Was? 2-mal das Hodensack-Game und dann hast du eine ganze Hode. Und das ist 6 Franken. Und dann hast du noch 2 Augen. Wir verlosen einen Hodensack mit Augen für 6 Stunden. Literally der Eve verlosen wir. Oh Gott. Ja, Jay. Jasmin, wir haben vorher über ein Game geredet, wo man anscheinend irgendwie so einen Sack spielt, der aussieht wie ein Hoden mit einem Auge. Ein Sack, der aussieht wie ein Hoden. Ja, so ein Hutsack. Du hast gesagt, ein Hutsack. Ja, ein Hutsack, ja. Und es sieht aus wie ein Hoden mit einem Auge. Ja, also es ist nicht so extrem im Fall. Es ist... Ah, das ist herrlich, ja. Mhm. Boy. Ja, der Hodensack-Simulator, genau. Ja. Ja, das ist... Ja, probier's aus, Jay. Ist wirklich schlecht. Hat dir noch gefallen? Ja, genau. Genial.
Was hat Der man... 6 Franken PC, schau, der Troy ist immer noch mega Du hast, glaube ich, 3 0 beutelt, vergessen. weil jeder hat wollen, dass er den PC Ja, verlässt nach logisch dem hätte jeder wollen, dass er den 6000 Franken PC verlässt. Weil hätte ich auch Ja. wollen, wenn ich zugeschaut hätte. Also wenn ich als externer Zuschauer dabei wäre. Also, als interner kannst du ja eh nicht mitmachen. Weißt du, musst schauen, jetzt ist der da irgendwie spurlos verschwunden auf das Mal, wenn wir den wieder müssen zurückbuchen Wahrscheinlich, ja. müssen. Welchen Hä, PC? keine Gar Ahnung, nie er ist einen mir geklaut worden. bekommen. Oh, wahrscheinlich tut er so, als wäre eingebrochen worden bei ihm. Der PC ist weg. Aber nur der PC, es ist alles noch da. Meine Ich Nase weiss auch läuft. nicht, ich bin eigentlich aus der Haus gewesen, oder? Und dann weiss man schon, der Troy ist gar nie aus der Haus. Er Das ist kann nie gar raus, nicht er sein. geht nie raus. Nie, never. Oh, herrlich. Oh, shit. Ich musste warten, Leute, bis zum Hero Fest 2022. Und ich habe im Sommer 2020, glaube ich, 21, Sommer 21, habe ich hier arbeiten. Und ich habe bis zum Hero Fest 2022 müssen warten, bis ich ihn zum ersten Mal gesehen habe. Also ich habe im Winter 22 angefangen. Ich habe im Und, Sommer... Habe ich das nie stimmt gar angefangen? Ich nicht, weiß gar nicht, wann ich ja, angefangen Scheiße. habe. Ich habe im Winter 21. 21 Ja, nein, stimmt, ich habe im Sommer 21 angefangen, genau. Aber ich habe trotzdem bis im Herbst 22. Also über ein Jahr habe ich warten, bis ich Troy mal live gesehen habe. Ja, ich habe immer noch nicht Habe ich live hure gesehen. geehrt gefühlt. Ich habe den Troy noch nie live gesehen, ich weiß gar nicht, wie gross er ist. Nicht so, etwa wie, ein bisschen grösser. Ah, schon so ein bisschen wie du? Wir sind nicht klein. Hallo? Das ist die perfekte Größe. Okay. Ja, Entschuldigung. Kennst du die Staubsauger-Simulator, die Staubsaugerroboter? Ich wollte nicht wissen, was du damit machst, Nico. Seriously. Was? Hallo? Okay. egal. Der SC hat noch gesagt, mir würde es wundern, wie das es deklariert ist, Geschenkli für $1. Ich muss ehrlich gesagt sagen, ich glaube, ja, keine Ahnung im Fall. Das stimmt. Das könnte eben schon noch sein. Vielleicht hat jemand Gift draufgeschrieben, das ist auch vielleicht ein bisschen selber die Schuld, muss man sagen. Ja, aber der ist nicht der Käufer selber die Schuld, sondern der Verkäufer ist einfach ein Arsch. Das stimmt, ja. Der hat einfach Geld sparen. Schau jetzt, der Fabo kommt auch noch. Ein bisschen spät, aber da ist er. Datenschutz. Ja, ich sag Datenschutz, Nico, ist der ein Begriff? Datenschutz. Stimmt. Entschuldigung. Datenschutz. Ich weiss nur, dass der Troy ihn darum auch immer so nennt in seiner Der Fleru ist auch noch da, ey, Fleru! Fuck, ist der Fleru, es ist nicht der Wieso Fabo. versteckt Siehst, sich der Troy vor dem Fleru? Das scheisst mich zusammen, ich kann nicht mal seinen Namen richtig. The fuck? Was? Im Ex Ja, ist sein Fabo Name? gesagt, ich meine Aha, Fleru. Ja, Fabo, Sonst liest Fleru, das komm vor, jetzt, wo Potato. Nein, sonst wenn du nicht sicher bist, lies vor, was da steht. Ganz einfach. Ja, ist gut, Mann. Okay. Fleru, komm hier raus. Hey. Name von der Redaktion geändert, genau. Ja. Auf jeden Fall keine schöne Geschichte gewesen hier mit dem ganzen Zollzeugs. Echt himmeltraurig. Aber, Entschuldigung, mit dem Blödchen Wasser trinken, das kommt nie gut. Eigentlich müsste ich es wissen. Ich hasse Zoll, ja, same. Zoll ist so mühsam. Darum bei brach.ch haben wir keinen Zoll. Leute, bestellt einfach bei uns. Problem gelöst. Wie ich die Erupt Lounge habe gefunden, Fleru, ich habe die mit aufgebaut. Willst du mich auch noch fragen, Fleru? Hallo, Florian. Oh Mann. Oh, Es hat schon Gründe, warum es Leute gibt, die Zollabfertigung aus Dienstleistung anbieten. Keine Ahnung, was das heisst, aber okay. Ja, Stoffi. Die Steffi ist schon lange nicht mit dem Erupt. Das stimmt. Oh ja, stimmt. Ich muss noch mein Geschenk abholen. Die ist wirklich schon sehr Ich lange habe nicht etwas mit dem gewonnen. Erupt gewesen. Was hast du da gewonnen im Erupt? Die Erupt Lounge hat so ein Advents-Giveaway gemacht mit so kleinen
Mario-Figuren. Untersätzchen. Die Figürchen. Es sind ja nicht Ja, nur ich weiß sogar, Mario-Figürchen. wer die macht. Die sind voll selber Sie sind gemacht. verdammt cute, I know. Das ist Verdammt Chrisis cute. Freundin, die die macht. Das Sie ist sind echt verdammt cool. cute. Ich hätte Kirby wollen, aber das habe ich nicht bekommen. Oh nein, ist der Kirby weg, Steffi? Oh nein, Ist weg. Steffi. Ich habe gerne Kirby. Kirby ist cute. Ja, ja. Kirby kann unendlich viel fressen, ohne dass er dick wird, wo er schon dick ist. Nice. Geil. Also, Ich finde das eine sehr Message an alle Leute, die schon dick sind. Es ist kein Ding, ihr könnt essen, aber das ist schon dick. Nein, er ist so ein Kugeli und ich liebe ihn. Kirby ist so cute. Okay. Und er frisst alles. Ich finde es fantastisch. Ah, Steffis Traum, Ja, gut. ja, etwa so. Genau. Oh, der True Performance Support hat kein Feedback mehr gegeben. Ei. Ja, sie sind noch gar nicht Ei. dazu gekommen, weil die müssen sich zuerst noch erholen, weil sie so bestrahlt worden sind von Roy's Awesomeness, dass sie Ja, zuerst müssen völlig. dass sie zuerst eine Woche müssen Ferien nehmen, um sich zu erholen, Der von Typ ist dem auch mega gerade, tollen ja. Ding, aber also ein bisschen oben runterzukommen, von dem Hype. Und dann müssen sie das Video natürlich zuerst nochmal nachschauen. Ja, und dann geben sie dann schon Feedback. True that. Tschüss, Jay. Und Roblox, hoi, Pauli. Roblox ist auch so ein Thema, so ein interessantes. Direkt Betriebsferien. Ja, der Laden hat zugemacht für einen Monat. Sorry, wir kommen mit den ganzen Anfragen nicht mehr klar. Leute, wir brauchen schnell ein bisschen Abstand. Das stimmt. Ja gut, ich würde sagen, meine Warte schnell. Damen und Herren. Ready. Weißt du, Steffi, ich würde ja gerne noch hier, ja. Du, wir sind jetzt 20 ab 4 Uhr. Ja, und das heisst, ja, noch anderes, hä? Ja, sag nur. Da bis um 1:30 müssen wir mindestens, gell? Da. Okay. Hey, Leute, wie gesagt, Wer hat joint den unserem Discord Discord. Reddit, ja, Discord könnt ihr auch wieder noch nicht sein, aber vor allem auch kommt aufs Reddit. Wir haben ein Subreddit erstellt. Kommt dort rein. Kommt rein und redet mit. Genau. Macht ein bisschen mit. Ihr dürft auch gerne eure eigenen Themen anreissen. So ist es nicht. Ja, wäre cool. I have no time for Reddit. Fleur hat no time for Reddit. Du hast schon Zeit, um jetzt hier zu sein, also hast du schon Zeit, um auf Reddit abzuhängen. Steffi sagt das nicht, der kommt dann nicht mehr. Nein. Da gibt es Haue. Okay. Ich weiß nicht, was dir da, what you guys got going on, aber wir tun nicht gewaltlose Sachen, Steffi. Doch. Klar kannst du auf Reddit sein und auch hier sein. Du kannst ja so. Kennst du Alt-Tab? Kennst du Alt F4? Ich habe auch gehört, es gibt gewisse Mods, die das noch gerne haben, Fleur. Wow. Genau das mache ich ja. Darum ist der eine dann gegangen. Weil ich mich nicht mehr bereit gefühlt habe. Ja, Okay. habe mich nicht mehr bereit gefühlt. Das so exzessiv Steffi, auszuführen. no! Nein! Nein, ich spiele nicht Alt F4 am Freitag. Ja, stimmt, den Joke kann man gar nicht bringen mit dem Alt F4. Ja, das ist ein Game, kennst du es? Es ist ein Game, ja. Ja, es ist eben, der Joke ja. kennst du Alt Also, ja, F4, nein, kannst du geil gar ist nicht nicht. bringen. Nein, es ist frustrierend und Geil ist es beschissen. nicht. Ich habe mal Montana Black zugeschaut, wie er es gespielt hat. Das ist absolute Scheisse. Ja, Ja, wenn du hässig werden spielst du. Eben genau, das, ja. Oder das mit dem Dude im Topf und dem Hammer, wie heisst es? Getting over it oder so. Ja, so Zeugs, genau. Hey Leute, ja, ich hoffe, ihr habt ein schönes Wochenende gehabt. Seid gute Tage gestartet. Und Ja. habt ihr noch, also falls ihr irgendwie ein Game habt oder aktuell spielt, dann stelle ich dazu auf Reddit eine Frage, dann könnt ihr es dort beantworten. Ah! So genius! Aber lass schnell, Steffi, jetzt bin ich gleich Ja. verwirrt. Wo soll unsere Community denn aktiver sein? Auf Reddit, oder auf Discord? Wo sie wollen. Überall am Wo sie besten. wollen. Es kommt ein bisschen darauf an. Wenn sie wollen, dass das Zeug ein bisschen öffentlich ist, auf Reddit, und wenn sie es geschlossen wollen, auf Discord. Das ist okay. Geht beides.
Und geschlossen, also auf Reddit kann man auch über persönliche Themen diskutieren. Ja, beziehungsweise auf Discord kommst du halt wie nur rein, wenn du wirklich den Link hast und ja gut, das ist halt auch öffentlich. Ja, Aber eben. ja, auf Subreddit kannst du halt das Zeug auch sehen, wenn du nicht Member bist, weißt du, was ich meine? Wenn jetzt zum Beispiel die Leute möchten über deine nächste Haarfarbe Dann philosophieren, dürfen was sie dreht sie als das, nächstes? dann dürfen sie das sehr gerne machen und wo ist mir gleich. Okay. Also, ihr habt es gehört, Ich falls habe ihr übrigens das einen Coiffeur-Termin am 25. Februar, dürft spekulieren. könnt ihr euch dort orientieren. Am 8:30 Uhr am Morgen, am Samstag. Yikes. Wie lange geht es bei dir aber so, Steffi? 4 Stunden. Schon, hä? Ja. Mir sind Eine es etwa Nelfi, 2 Alter. Jahre. Wird der 6K-PC nur auf Reddit verlost? Vielleicht. Der Vielleicht. 6K-PC wird nicht verloren. Also, der Nico, ist eh nicht pst. mehr da, so wie ich es von Vielleicht euch kenne. verlosen wir ihn ja auf Reddit. Ihr werdet es erfahren, wenn ihr uns auf dem Subreddit joint. Nur dann. Vielleicht, Flaro, vielleicht. Könnt spekulieren. Auf Reddit. Ja, nein, er schafft wirklich nicht im Marketing, könnte man meinen, gell? Hey, Wow. ehrliches Marketing ist das beste Marketing. Ja, das ist so. Also, ich habe gehört, der Nico will weiterarbeiten. Ich fühle mich gezwungen, um den Stream zu beenden hier. Ja, also es ist einfach so, dass langsam aber sicher sich Schweißperlen bilden bei mir auf der Stirn, weil ich sehe, was ich noch alles machen muss. Aber Ja, da bist du im nicht der Endeffekt Einzige. ist ja das da hier auch meine Das ist auch Job. Arbeit. Das ist Und auch wenn der part of your Troy im Job. Chat ist, weißt du, wenn der Eben, Troy, hallo, wo wenn ja er schon schon mal ein da ist. hart, ja, wo wirklich, Hallo. wo Ist sonst ja immer er. arbeitet, also Ist ja er. dann muss ich fast bleiben. Ja. Nein, aber ich würde schon sagen, es ist langsam gut. Ja. Wir hoffen doch, ihr habt es gut gehabt, ihr habt es genossen. Ich hoffe, ihr seid zufrieden mit den Gaming-News, die wir euch mitgebracht haben. Und ja, supportet uns doch, wäre mega nice. Aber indem ihr auch zum Beispiel auf Spotify selber eine Bewertung da lässt. Wenn ihr uns abonniert auf Spotify. Die Sache ist halt, je mehr so Zeugs gemacht, also je mehr ihr so Zeug macht, desto eher wird dann der Podcast auch anderen vorgeschlagen. Und das wäre natürlich super. Support ist kein Mord. Einfach. Genau, Support ist kein Mord, Leute. Genau. Genau. Und obwohl wir schon jetzt, obwohl wir jetzt die 1000 erreicht haben, was sehr cool ist, würden wir natürlich mehr. Mehr. Einfach mehr, genau. Immer mehr. Mehr und noch mehr. Absolut. Ja gut, also. Genau. Hey Leute, habt noch einen schönen restlichen Montag und wir sehen uns morgen, also nicht mehr, aber der und der Chat, also wer auch immer hier streamt, der Cyril, ihr seht euch morgen mit dem Cyril Cyril am morgen. Eis Yes. mit Klemmbausteinen. Ich glaube, er streamt auch, also er baut auch den Eiffelturm weiter auf. Am Mittwoch am 3 gibt es wieder Troy Action und am Freitag Mit am Eis. Need for Speed. Unbound. Vielleicht, das wissen wir noch gar nicht. Maybe. Wahrscheinlich schon. Und am Freitag am Eis. Freitag am Eis wieder mit mir. Yes, also. Freitag am Eis mit der Steffi. Was streamst Steffi? Weißt du noch nicht? Wie gesagt, es muss noch abgestimmt werden. Ich habe ja auf Reddit habe ich eine Umfrage gestartet, wo die Leute abstimmen können, was sie gerne sehen. Geht abstimmen, unbedingt. Ja. Abstimmen. Ob Forspoken, Hey, nicht Phoenix. Forspoken. Fire Emblem, Engage, Immortals Phoenix Rising. Oder all der 4. Oder wenn jemand einen anderen Vorschlag hat, kann er es gerne in die Kommentare schreiben. Genau. Also. Gut, Leute, wir wünschen euch, habt nach Sorge, bleibt gesund, es ist kalt draußen, legt euch warm an. Yes! Habt's gut. Tschüss zusammen. Wir hören uns. Bye. Adios, amigos. Bye bye. Bye.